Kennt ihr das, wenn sich Reseller um die Ware kloppen? Wir gucken uns mal ein Video an. Falls du erstmal am Start bist, check auf jeden Fall diesen Kanal hier aus. Er wird dir gefallen und lass mir gerne ein kostenloses Abo da. Mal sehen. Today I'm bringing you guys along with me to an Amazon Overstock Liquidation Store. In Amerika ist es so, da gibt es halt eben Läden, da werden Amazon-Artikel hingebracht, die eben nicht verkauft wurden, die dann zurückgeschickt wurden und so weiter und so fort. Davon gibt es viele. We're gonna go there, find some stuff to sell online on platforms like Amazon and eBay and make some money. Er ist eben Reseller und sein Ziel ist es hier, so viel Geld wie möglich zu machen heute. Ja. Let's do it. Now, if you've never heard of or even been to one of these places before, essentially what they are companies that go out and buy store returns, shelf pulls, and stale inventory from places like Amazon, Walmart, Target. Ja, genau. Also da gibt es halt jegliche Artikel. Ja? Also man kann davor nicht wissen, was heute so abgeladen wird sozusagen. Da kann alles mit bei sein, auch ein Fernseher theoretisch. And then they take all of that inventory and put it into these giant bins for everybody to come in and pick through. Kind of like a giant treasure hunt where everybody's trying to get the best items. Ja, da sind diese fetten, großen Körbe sozusagen, wo dann die ganzen Sachen darin liegen und da muss man wühlen halt und gucken, ja, was nehme ich mit. They can. But what's really cool about these stores is everything in the store is usually a flat cost. So today at the one that I'm going to, everything in the... Boah, was? Alles kostet $7. Das sind umgerechnet 5 Euro vielleicht. Freitag und Samstag $7. 5, 4, 3... $1 am Donnerstag? Okay. Store is $7 per item, which means at $7 an item, there is plenty of room for money. Okay, das ist heftig. Stell dir vor, du findest irgendwie ein Handy oder... Wir gucken mal. Be made at these kinds of stores. I've done extremely well at them in the past and found multiple items worth over $100 and sold them the very next day. So there is definitely going to be really long. We're here about an hour early today and I'm not too far back, maybe 20, 30 Eine Stunde vorher ist er jetzt da. people right now. But if you're here right when the store opens, you could be a couple hundred people back. All right, here we go. Ich bin super gespannt. So sieht das dann aus. Oh, da kann halt tatsächlich alles dabei sein, ne? Selbst eine Nintendo Wii oder so habe ich auch schon mal gesehen. One of the biggest pieces of advice that I could give somebody going to the bins for the first time, or even someone who's been Krass, ne? Alles Pakete, alles Neuware. there a few times and feels like they're not finding stuff, is go fast. For the first 10 to 20 minutes of being in the store, you don't want to be looking up items. You just want to be putting stuff in your bag. You can always go Ja, genau, das ist eben der Punkt, das habe ich jetzt des Öfteren mal gesehen, genauso wie auf dem Flohmarkt. Wenn du dorthin kommst, guck nach Highlights, geh erstmal rüber und schau, dass das, was dir erst in das Auge sticht, ja, für dich ja, mitgenommen wird. Weißt du, wie ich meine? Dass du guckst, was gibt's da so, also im Großen und Ganzen oberflächlich, und wenn du dann was Gutes findest, zum Beispiel eine Konsole oder sonst irgendwas oder irgendwelche Spiele, die gerade rausgelegt werden, dann nimmst du die erstmal mit, weil ja, sonst hast du eben nicht die Zeit, irgendwie rumzuwühlen. Manchmal machen wir das auch so, dass wir dann später gucken, ja, was wir tatsächlich mögen. Meine Freundin dann zum Beispiel irgendwas für einen Garten oder sowas, ne? Ich nenne das immer Tönnies, so aus Spaß. Für mich gibt's da kaum was, ja, aber ihr versteht schon, was ich meine. back later and put the stuff back that you don't want. As you can see here in these clips, I'm just kind of eyeing things out, going through stuff really fast and pulling anything that's catching my eye and putting it in my bag. And that's because I know later on Ja, das ist der typische Weg, den ich gerade erklärt habe, ne? I can always go through my bag and put stuff back once my bag is full or once I feel like I've gone through enough stuff. And doing things this way allows you to get through more inventory at a faster rate. Remember, Ich persönlich muss sagen, mir macht es wenig Spaß, Dinge zu flippen, die ich nicht fühle. Also der hatte da jetzt zum Beispiel eine Druckerpatrone und so. Klar, das macht man, gerade in so einem Fall hier. Aber normalerweise macht es mir viel mehr Spaß, Dinge zu flippen, die ich auch fühle. Und darauf würde ich mich dann langfristig eben auch fokussieren und versuchen, dorthin zu kommen. Ne? you're competing against potentially hundreds of other people at the same store, all looking for Schon mal nice, aber $7?
stuff that they can also buy and sell for a profit. So the more inventory you can get through, the faster you can get through it, the better. That is the name of the game when it comes to these stores, and don't forget it. Krass, ne? Ist das ein Glätteisen? Wahrscheinlich schon, ja. Now, obviously, as time goes on, you and other resellers will have gone through the majority of the inventory and picked up the obvious stuff, the stuff. Okay, das Ding ist eben, heute werden die großen Sachen weggehen. Dann den nächsten Tag fängt ja dann wieder bei $1 an, werden auch die kleinen Sachen weggehen und das ist dann eben ein Zyklus, ja. Erstmal 7, dann 5, also es wird immer geringer sozusagen. Like the headphones or the, cell phones, stuff like that, that is high dollar electronics and stuff like that. That stuff will all be gone within the first 10 or 20 minutes. And after those 10 or 20 minutes is when you can start taking it more easy, start being more selective about the items that you're grabbing, looking. Was ist das von Pokémon da? Birthday, okay, alles klar, das sind Ballons. Up stuff as you come across it and so on. That's a great book. Oh, das ist ein richtig, richtig geiles Buch. Into the Wild. Hier sogar sealed, nice. Habe ich zweimal da, einmal auf Englisch und einmal auf Deutsch. Da geht es um den Typen, der in der Wildnis, ja. Ist ein geiles Buch und ein geiler Film, könnt ihr euch geben. Geht um Freiheit. If you ever get a chance to read that, do it. It's one of my favorites. Love this book. Along the outskirts of the walls on this particular store, they have stuff that is higher. Stopp, das wollte ich gerade sagen. Das ist aber teurer hier alles, oder? Nicht nur $7. And on the outsides, it's typically marked up, so you're not going to get it at the $7 price tag. So I usually avoid. Ja, das ist schon wieder schade dann, ne? Ich dachte, alles im Laden $7. These little shelves. Another thing to note, if you come to one of these stores and it's your first time, if you come across a sealed box like this and you don't know what's inside and you want to know what's inside, do not open it at the bins. You'll get in trouble. You take it over to one of the stations over there and they will open it up for you. Krass, was geht da ab? Krass. Okay, da ist anscheinend gerade Ware gekommen. Und das ist ja der vordere Bereich. Er hat gerade gesagt, der hintere Bereich ist teurer, der vordere Bereich kostet $7. Alter! Was geht ab? That swarm of people right there is what happens when they bring out a new pallet. I don't get in that. It's not for me. I don't like being that close to people and competing for goods. I'd rather. Okay, krass, das ist ja schon ein halber Kampf da. Er sagte auch gerade, das sind halt die neuen Sachen, die reingebracht wurden. Ja, da muss man wissen, macht das einem Spaß oder nicht. Gibt natürlich auf dem Flohmarkt auch diese Situation. Manche hassen sie, manche lieben sie. Für mich ist das eher anstrengend. Für meine Freundin ein Glücksfall, die liebt sowas. Ja, die ist da auf jeden Fall ein richtig, ja, akribischer Competition-Mensch, sag ich jetzt mal. Voll geil, also ich feiere das an ihr. Just take my time and sort through stuff. Okay, after we've been searching for a while, I like to step aside and go through the items that I have in my bag to see if there's anything that I want to put back and make sure everything Die Maske ist ein bisschen dreckig, nimm mal eine neue, mein Freund. that I have is in good shape. For example, here's an item that I'm going to put back. This is a little Pikachu Ja, habe ich gerade schon gesagt, $7 ist ein bisschen too much. throw-in pop ball, and over on eBay, it looks like it's only going for around $10, so it's not worth the $7 that we're paying. I'm going to put that one back. 39. Kann man eigentlich machen, oder? Naja, gut, bei dem Buch ist es klar, oder? Es muss halt ein richtig gutes Sachbuch sein, aber da muss man auch dann den Ersteller bzw. den Schreiber kennen. Lohnt sich auch nicht so wirklich. Ja, doch, $7 kann man machen, theoretisch. Now that we have everything that we want, that's all we have to do now is check out. All right, here is our haul for that store. As you can see, we got 2 different bags of stuff. I had 8 items in this first bag and 5 items in that second bag. Sunday now, and I'm going to take you guys through everything that I ended up picking up. Ja, spannend auf jeden Fall. Diese Läden machen Bock. Würde ich auch gerne mal hin. Würde ich auch gerne mal filmen. So ist es nicht, ja. Ich würde da auch auf jeden Fall reinspringen, glaube ich. Ich weiß nicht, also da braucht man sich nicht zurückhalten. Ich denke, morgens ist einem schon bewusst, was da abgeht. Ja, dass man da vielleicht auch so ein bisschen kämpfen muss.
Und ab und zu ist das auf jeden Fall ganz funny. Da geht das schon und ja, man will natürlich auch das meiste mitnehmen, sage ich jetzt mal. Ne? Falls das Video gefallen hat, lasst mir gerne ein kostenloses Abo da. Wir sehen uns in meinem nächsten Video. Ich stehe nämlich ein bisschen unter Stress, muss jetzt antworten hier. Bis bald, ich bin's, Deantramp.